Guten Tag, meine sehr verehrten Damen und Herren. Mein Name ist Tim Seidler. Ich bin stellvertretender Direktor der Klinik für Kardiologie und leitender Oberarzt und ich leite das Herzkatheter-Klappenprogramm an der Universitätsmedizin in Göttingen. Und ich heiße Sie herzlich willkommen zu unserer digitalen Videoreihe Herztöne. Heute soll es um die katheterbasierte Behandlung von Herzklappenfehlern gehen und ich möchte Ihnen in dem Video, was nun folgt, zeigen, wie wir im Herzkatheterlabor Herzklappen reparieren oder auch ersetzen können. Im ersten Bild sehen Sie eine Zeichnung eines menschlichen Herzens und damit man hineinschauen kann, sind Teile weggenommen worden. Sie sehen hier also deswegen die linke Herzkammer dargestellt und die rechte Herzkammer, den rechten Vorhof und den linken Vorhof. Und Sie sehen alle 4 Herzklappen. Die Herzklappen geben die Flussrichtung des Blutes vor. Das heißt, das Blut fließt ja normalerweise aus der Lunge in die Herzkammer und dann in die große Hauptschlagader. Und diese Richtung wird durch die Herzklappen bestimmt. Die Funktion ist deshalb wichtig für die normale Füllung und Entleerung des Herzens mit Blut. Und stärkere Fehlfunktionen der Herzklappen führen zu krankhaft hohen Belastungen des Herzens und zur Herzschwäche. Und das Fachwort ist Herzinsuffizienz mit unzureichender Blutversorgung der Organe. Zuerst schauen wir uns die Aortenklappe an. Die Aortenklappe liegt zwischen der linken Herzkammer und der Hauptschlagader, also der Aorta. Und Sie sehen hier nochmal so ein Querschnittsbild dieser Aortenklappe und man kann gut erkennen, dass diese Herzklappe aus 3 Teilen besteht. Das sind die sogenannten Taschen und diese 3 Taschen sind hier dargestellt so im offenen Zustand, wo sie sich an die Wand der Hauptschlagader so anschmiegen. In diesem geöffneten Zustand bleibt eine große Fläche, durch die das Blut die linke Herzkammer in Richtung Organe verlassen kann. Das heißt, die Aortenklappe öffnet in der Austreibungsphase des Herzens. Das tut sie, sobald der Druck in der linken Herzkammer den Druck in der Hauptschlagader übersteigt. Das heißt, diese Klappe öffnet einfach passiv und folgt den Druckverhältnissen. Es gibt also keinen Muskel oder ähnliches, der jetzt die Klappe steuert, sondern die öffnet und schließt so wie ein passives Ventil. Im geschlossenen Zustand sieht es dann so aus. Das heißt, diese 3 Taschen klappen jetzt so nach innen und berühren sich an den Rändern so, dass die Hauptschlagader gegenüber der linken Herzkammer abgedichtet ist und kein Blut zurückfallen kann aus der Hauptschlagader in die linke Herzkammer, während sich das Herz entspannt. Das ist ja die Füllungsphase des Herzens und Sie sehen hier auch, wie durch eine andere Herzklappe, nämlich die Mitralklappe, Blut in die linke Herzkammer fließt. Die Aortenklappe schließt also wieder in der Erschlaffungs- oder auch Füllungsphase, wenn der Herzmuskel sich entspannt, sobald der Druck in der linken Herzkammer unter den Aortendruck fällt. Das Ganze läuft zyklisch ab, das heißt, mit jedem Herzschlag zieht sich die Herzkammer zusammen, das Blut entweicht in Richtung Organe, zum Beispiel hier ins Gehirn während der Austreibungsphase und dann erschlafft der Herzmuskel wieder und füllt sich mit neuem Blut. Die Aortenklappe kann erkranken und Sie sehen jetzt hier nochmal diese Klappe dargestellt, aber hier sieht man jetzt schon, dass so eine unruhige Oberfläche besteht und man sieht vor allem, dass die 3 Taschen nicht mehr vollständig an die Wand der Aorta gelangen, die können sich also nicht mehr so schön dort anlegen und das führt dazu, dass die resultierende Öffnung behindert ist. Die Fläche, durch die das Blut die Herzkammer verlassen kann, ist also viel, viel kleiner. Das ist eine verengte Aortenklappe und das Fachwort dafür ist Aortenklappenstenose. Die Ursache für die Aortenklappenstenose ist die Atherosklerose, das heißt die Verkalkung der Schlagadern, der Arterien. Und weil die Aortenklappe auch ein Teil unserer größten Schlagader ist, nämlich der Aorta, also der Hauptschlagader, ist sie oft mit betroffen, wenn die Arterien verkalken und eine Atherosklerose vorliegt. Und hier in dieser Computertomographie sehen Sie jetzt wieder die Aorta, den linken Ventrikel und dazwischen die Aortenklappe. Und diese weißen Punkte sind tatsächlich Kalk. So ähnlich wie man Knochen im Röntgenbild so weißlich sieht, ist das mit Kalk eben auch. Also eine schwer verkalkte Klappe, die verengt, also stenosiert ist. Wenn man die Klappen vor so einem Aortenklappeneingriff, den ich Ihnen gleich zeige, genau anschaut, dann schaut man sich genau die Verteilung von dem Kalk an und Sie sehen hier, dass tatsächlich ganz analog zu diesem Modellbild hier oben links
die freien Ränder der 3 Taschen schwerst verkalkt sind. Diese Klappe hat sich eigentlich kaum noch geöffnet und ist schwergradig verengt. Die Aortenklappe kann also im Laufe des Lebens verkalken und dadurch öffnen sich die 3 Taschen zunehmend weniger. Die Klappenöffnung ist also verengt und man spricht von einer Aortenklappenstenose. Anfangs kompensiert das Herz die Verengung, zum Beispiel durch ein zusätzliches Dickenwachstum, das nennt man auch Hypertrophie des Herzmuskels. Der Nachteil ist, dass mit zunehmendem Dickenwachstum die Blutversorgung des Muskels nicht hinterherkommt, die wächst nämlich nicht entsprechend nach und dann kommt es zu einer Minderversorgung dieses zunehmend dicken Herzmuskels mit Sauerstoff, aber auch mit Ernährungssubstraten, die im Blut enthalten sind. Und es entstehen ähnliche Symptome wie bei einem Herzinfarkt, nämlich ein Brustschmerz bei Belastung oder auch Luftnot. Ab einer starken Verengung, also einer hochgradigen Aortenklappenstenose, können solche Beschwerden auftreten. Verursacht eine hochgradige Aortenklappenstenose Beschwerden, wie zum Beispiel Angina pectoris, also schmerzhafte Brustenge, oder Luftnot bei körperlicher Belastung, droht dann auch eine Herzschwäche oder sogar der plötzliche Herztod. Das heißt, die Aortenklappenstenose ist eine sehr ernste und behandlungsbedürftige Erkrankung, wenn sie symptomatisch ist. Auf diesem Bild sehen Sie dann auch einmal grafisch dargestellt die Überlebensrate von Patienten mit so einer hochgradigen Aortenklappenstenose. Alle Patienten, die hier dargestellt sind, leben am Anfang und sie leben mit dieser hochgradigen Aortenklappenstenose gut. 100% überleben über viele Jahre. Dann, wenn Beschwerden, also Symptome auftreten, nimmt aber die Überlebensrate schlagartig ab. Und viele Patienten versterben innerhalb von kurzer Zeit, tatsächlich innerhalb von wenigen Jahren. Und deswegen ist der Zeitpunkt, wo die ersten Symptome auftreten, auch genau der Zeitpunkt, wo man dann eine Therapie empfiehlt, wenn also Luftnot, Brustenge, kurze Bewusstlosigkeit oder eine Herzschwäche auftreten, dann ist bei einer hochgradigen Aortenklappenstenose die Therapie der Wahl der Klappenersatz. Tatsächlich ist der Klappenersatz die einzig wirksame Therapie bei hochgradiger symptomatischer Aortenklappenstenose, denn Medikamente helfen weder in der Prävention, das heißt weder beim Verhindern der Arteriosklerose der Aortenklappe nennenswert, noch sind sie geeignet, bei einer bereits symptomatisch hochgradigen Aortenklappenstenose das Leben zu verlängern. Der chirurgische, also operative Aortenklappenersatz ist das langjährig bewährte Verfahren. Das neuere, katheterbasierte Verfahren heißt TAVI und diese Abkürzung steht für den Transkatheter-Aortenklappenersatz und dieses Verfahren wurde erstmals 2008 durchgeführt. Weil es 2 Verfahren gibt, die beide ihre Vor- und Nachteile haben, wird die Entscheidung für das individuell beste Verfahren in einem sogenannten Heart-Team getroffen. Das heißt, Kardiologen, Herzchirurgen, Anästhesisten und oft auch Radiologen diskutieren gemeinsam die Befunde und entscheiden dann, welche Behandlung dem Patienten empfohlen wird. In diesem Video soll es ja besonders um die katheterbasierten Verfahren gehen und deswegen zeige ich Ihnen das jetzt nochmal im Detail. Sie sehen hier nochmal die Ihnen bereits bekannte Aortenklappe. Sie sehen hier auch die Verengung und dass das Blut eben es sehr schwer hat, sozusagen hier durch diese Engstelle zu gelangen. Und die Abhilfe sehen Sie hier, das ist eine katheterbasiert implantierte Aortenklappe. Damit diese Klappe an Ort und Stelle, wie hier gezeigt, gelangt, wird sie also mit dem Herzkatheter durch die Haut und dann durch die Gefäße, die ohnehin zum Herzen führen, bis zum Herzen und genau bis zur Aortenklappe vorgebracht. In dem Zustand, wie sie jetzt gezeigt ist, ist die Klappe bereits voll entfaltet. Sie wäre so natürlich zu groß, um sie durch eine kleine Punktion durch die Haut zu bringen. Deswegen werden diese Klappen vorher zusammengefaltet. Die Klappen sind deshalb hier auf so einem Stand aufgebracht. Das ist dieses sichtbare Metallgitter. Und das kann man zusammenfalten. In dem Fall hier ist das ein Gedächtnismetall. Das heißt, wenn es auf Körpertemperatur gibt, dann hat es sich eine Form gemerkt, die es dann annimmt. Es gibt aber auch andere Methoden, diese Klappen zu implantieren, zum Beispiel mit einem Ballon. Das zeige ich Ihnen gleich. Wir gucken jetzt hier noch einmal von oben auf die Aortenklappe, also etwa in dieser Ebene. Das sehen Sie jetzt hier.
Und Sie erkennen wieder die 3 Taschen in dieser künstlichen Aortenklappe. Und ich glaube, man kann hier die Verbindungslinie gut sehen. Das wäre jetzt also der geschlossene Zustand. Und diese 3 Taschen sind in diesem Stent sozusagen verankert. Dies hier ist ein anderes Modell. Man sieht hier nochmal auch so ein Material, was den Rand hier umschließt. Das verhindert Undichtigkeiten an der Grenzzone zwischen der Klappe und der alten Klappe und trägt zur Abdichtung bei. In diesem Bereich ist noch viel Weiterentwicklung bei diesen Herzklappenimplantaten, sodass die Ergebnisse dahingehend auch noch besser werden. Ich zeige Ihnen jetzt ein kurzes Video, was uns der Hersteller zur Verfügung gestellt hat, in dem Sie einmal kurz den Ablauf einer solchen perkutanen Aortenklappenimplantation sehen, also mit dem Katheter die Implantation der Aortenklappe. So, hier sehen Sie jetzt einmal, dass so ein kleiner Schlauch vorgebracht wird. Das ist der Katheter, ein Röhrchen, über den dann weitere Instrumente und wie hier zu sehen schon die bereits eingefaltete Aortenklappe vorgebracht wird. Das ist also das neue Implantat, was jetzt über einen feinen Draht durch die erkrankte alte Klappe an Ort und Stelle positioniert wird. Im nächsten Schritt wird dann ein Ballon aufgeblasen und die neue Herzklappe entfaltet sich. Es wird also genau in die Position der alten Klappe gebracht. Dann wird der Katheter entfernt und die neue Klappe beginnt bereits zu schlagen. Wenn man jetzt von oben auf diese Herzklappe draufschaut, dann sehen Sie schon das Ihnen bekannte Bild. Das heißt, wir werden gleich wieder die 3 Taschen sehen und die Öffnungs- und Schließbewegung. Ringsrum ist der Stent und die alte Aortenklappe zu sehen. Die Transkatheter-Herzklappeneingriffe werden inzwischen sehr genau geplant. Und das macht man, weil man ja nicht in den Patienten reinschauen kann wie der Chirurg, indem man mit einem Röntgenbild reinschaut, genau genommen mit einem Computertomogramm. Und dieses Computertomogramm dient dann dazu, die Strukturen darzustellen, über die die Herzklappe vorgebracht wird. Man punktiert normalerweise die Beinschlagader, etwa an dieser Stelle oder etwas höher, und dann bringt man den Katheter über die Bauchschlagader bis zum Herzen vor. Sie sehen hier nochmal ein Computertomogramm, wie wir es wirklich bei jedem einzelnen Patienten dann anfertigen in Vorbereitung auf den Eingriff. Wir können hier blau dargestellt die Beckengefäße sehen, hier nochmal herausgehoben. Man sieht dann auch Windungen oder Engstellen in diesen Gefäßen und kann also schauen, ob die Herzklappe hier genau durchpasst, ob eine spezielle Biegung dort vorliegt oder vielleicht Verkalkungen, die Verengungen verursachen. Der Zugangsweg kann also so genau auch vermessen werden. Hier sehen Sie zum Beispiel so eine gestreckte Darstellung, die der Computer errechnet, und man misst genau aus, ob der Platz ausreicht, die Klappe hier vorzubringen. Jeder Eingriff wird also zuvor mittels Computertomographie genau geplant. Dabei werden, wie dargestellt, die Schlagadern im Bein, im Becken und Bauch vermessen, aber natürlich wird auch die Größe des Herzklappenimplantats genau ausgewählt und der Typ. Es gibt natürlich Risiken und auch Komplikationen bei diesem Kathetereingriff. Die häufigsten Komplikationen betreffen den eben dargestellten Gefäßzugang. Hier kann es bei der Punktion und beim Vorbringen der Klappe zu Gefäßverletzungen und auch Blutungen kommen. Kleinere Undichtigkeiten in den Randbereichen der Klappe, sogenannte paravalvuläre Leckagen, sind häufiger mit den TAVIs anzutreffen. Die neueren TAVI-Implantate weisen aber, wie bereits angesprochen, weniger dieser Lecks auf. Manche Patienten benötigen nach TAVI einen Herzschrittmacher, weil die neue Herzklappe auf das Reizleitungssystem Druck ausüben kann. Das sind Strukturen, die tatsächlich direkt in der Nähe der Aortenklappe liegen und Schaden nehmen können, wenn die neue Klappe dort implantiert wird. Schlaganfälle sind sehr gefürchtete, aber zum Glück seltene Komplikationen. Sie treten wahrscheinlich auch nicht häufiger auf als mit der Herzchirurgie. Ganz selten kommt es zu einem Verrutschen der Klappe in der Prozedur während der Implantation oder auch zu einer lebensbedrohlichen Verletzung der Aorta. Insgesamt sind die Ergebnisse zu diesem katheterbasierten Verfahren aber sehr gut. Ich zeige Ihnen hier rechts einmal bildhaft zusammengefasst eine neue Studie, das ist die sogenannte Partner-3-Studie. Hier wurde wissenschaftlich untersucht,
inwieweit die Patienten von der TAVI, also dem katheterbasierten Verfahren, im Vergleich zur offenen OP abschneiden. Dazu wurden etwa 1000 Patienten per Zufall auf das eine oder das andere Verfahren zugeteilt und man hat sie dann ein Jahr nachverfolgt. Die Studie läuft noch und läuft bis zu 10 Jahre. Nach diesem ersten Jahr sieht man, dass der sogenannte primäre Endpunkt der Studie, also das Ergebnis der Studie, und das ist in diesem Fall der Tod des Patienten, ein Schlaganfall oder eine erneute Aufnahme im Krankenhaus, mit dem TAVI-Verfahren deutlich seltener auftritt als mit dem chirurgischen Verfahren. Die TAVI ist nicht immer besser, wie in dieser Studie, aber sie ist eigentlich in allen Studien, die bisher gezeigt wurden, über verschiedenste Patienten mit unterschiedlichen Eigenschaften und Risiken, zumindest auf Augenhöhe mit der Chirurgie. Bislang zeigt sich also mit TAVI über ein breites Spektrum verschiedener Patientinnen und Patienten kurz- bis mittelfristig ein vergleichbares Ergebnis mit der Chirurgie hinsichtlich des Überlebens und auch der Haltbarkeit der Herzklappen. Man muss aber dazu sagen, dass die laufenden Studien erst Ergebnisse bis zu 5 Jahren nach der Implantation liefern, weil die TAVI noch ein junges Verfahren ist. Es ist also noch möglich, dass erst zu einem späteren Zeitpunkt nachteilige Effekte der TAVI auffallen. Allgemein ist zu sagen, dass biologische Herzklappenimplantate, und dazu gehört sowohl der chirurgische biologische Herzklappenersatz als auch die TAVI, dass diese Implantate eine begrenzte Haltbarkeit aufweisen. Deshalb ist besonders bei jüngeren Patientinnen und Patienten eine sorgfältige Abwägung erforderlich, ob TAVI als Therapieoption in Frage kommt, da, wie bereits angesprochen, noch nicht bekannt ist, ob TAVI langfristig genauso haltbar sind wie manche chirurgisch implantierten Klappen. Nachdem ich Ihnen nun viel über die Aortenklappe gezeigt habe und die Therapie erläutert habe, kommen wir jetzt zu einer anderen Herzklappe, nämlich zur Mitralklappe. Die Mitralklappe ist hier nochmal gezeigt. Sie sehen, sie liegt zwischen dem linken Vorhof und der linken Herzkammer. Und hier dargestellt öffnet sich die Mitralklappe in der Füllungsphase der linken Herzkammer und erlaubt so, dass frisch mit Sauerstoff angereichertes Blut aus der Lunge über den linken Vorhof in die linke Herzkammer einströmen kann. Die Funktion der Mitralklappe besteht jetzt darin, dass in der nächsten Austreibungsphase, wenn der Herzmuskel sich anspannt, ein Rückstrom verhindert wird. Das heißt, hier nähern sich die beiden Segel dieser Klappe aneinander an und bilden so eine Abdichtung gegenüber dem linken Vorhof. In der Folge strömt dann das Blut, so wie es soll, durch die Aortenklappe, die Sie bereits kennen, in die Hauptschlagader, aber eben nicht zurück in den linken Vorhof. Die Mitralklappe befindet sich also zwischen der linken Hauptkammer und dem linken Vorhof und in der Füllungsphase der linken Herzkammer öffnet die Mitralklappe, in der Austreibungsphase schließt sie und verhindert so den Rückstrom von Blut in die Lunge. Dieser Pfeil zeigt Ihnen jetzt die krankhafte Veränderung der Mitralklappe, wo es eben zu einem Rückstrom kommt, der nachteilig ist. Und das Ganze nennt man eine Mitralklappeninsuffizienz, also eine Undichtigkeit der Mitralklappe. Wenn die Mitralklappe undicht ist, strömt also Blut in die falsche Richtung, das heißt nicht in die Hauptschlagader, sondern auch in den linken Vorhof und in die Lungengefäße. Patientinnen und Patienten mit hochgradig undichter Mitralklappe beklagen in der Folge häufig Luftnot und eine verminderte körperliche Belastbarkeit. Das sind also die Symptome der Mitralklappeninsuffizienz. Leider hat das auch noch weitere Folgen, zum Beispiel eine Herzschwäche. Deswegen müssen manche Mitralklappeninsuffizienzen, wenn sie sehr ausgeprägt sind und Symptome, also Beschwerden machen, auch behandelt werden. Eine Mitralklappeninsuffizienz kann sehr viele Ursachen haben. Das sind wieder die Alterungsprozesse der Klappe oder ihres Halteapparates. Aber es gibt auch sogenannte sekundäre Mitralklappeninsuffizienzen, wo es durch Verzug des Halteapparates oder infolge einer Ausweitung der Herzkammer oder des linken Vorhofs zu einem ungenügenden Zusammenspiel dieser einzelnen Komponenten kommt und dann auch wieder zu einer Undichtigkeit. Dies ist ein sehr kompliziertes Bild. Es soll Ihnen einfach nur noch mal zeigen, wie viele verschiedene Kräfte und Komponenten eigentlich an der Mitralklappe beteiligt sind. Sie sehen jetzt hier als Pfeile dargestellt verschiedene Kräfte und genau diese verschiedenen Kräfte müssen alle so zusammenspielen, dass die beiden Anteile der Klappe genau zusammenkommen und abdichten.
Ist nur eine einzige Kraft oder ein Teil des Herzens verzogen oder anders eingestellt, dann finden die beiden Anteile nicht mehr zueinander und es kommt hier zu einer Lücke und damit zu einer Undichtigkeit. Die Mitralklappenfunktion hängt also vom Zusammenspiel sehr vieler Strukturen und Kräfte ab und nicht selten ist eigentlich die Klappe selbst vollkommen intakt, aber eine Erweiterung der Herzkammern, wie hier dargestellt, führt zu unzureichendem Klappenschluss. Jetzt schauen wir nochmal aus einem anderen Winkel auf die Mitralklappe. Das ist nämlich der Blick, den wir im Herzkatheterlabor häufig benutzen. Wir schauen also von oben auf die beiden Segel der Mitralklappe drauf und sehen dann von oben ein größeres vorderes Segel und ein etwas kleineres hinteres Segel. Diesen Blick zeige ich Ihnen jetzt, weil wir bei den katheterbasierten Reparaturverfahren der Mitralklappe ähnliche Bilder darstellen. Man nennt das auch den chirurgischen Blick, weil der Chirurg an dieser Stelle den Vorhof aufschneidet und dann eben genau von oben drauf schauen kann. Wir machen das aber mit dem Ultraschall und Sie sehen jetzt hier links dargestellt eine dreidimensionale Ultraschallaufnahme der Herzklappe. Hier rechts im Bild das Modell mit dem vorderen Segel und dem hinteren Segel. Genau diese Bilder erzeugen wir während der katheterbasierten Mitralklappenverfahren und Sie können schon sehen, dass man da eigentlich einen sehr guten Eindruck der Klappe gewinnen kann. Ich habe Ihnen jetzt hier in dieses rechte Modell einmal gezeigt, wo so eine Undichtigkeit liegen kann, hier als roten Strich dargestellt. Wenn das vordere und das hintere Segel nicht mehr ganz zusammenkommen, dann entsteht hier ein kleiner Spalt, durch den das Blut zurück in den linken Vorhof strömen kann. Das wäre eben so eine Mitralklappeninsuffizienz. Und hier kommt auch schon das Therapieverfahren, das wir katheterbasiert anwenden. Wir setzen nämlich so einen Clip an diese Stelle und manchmal einen zweiten. Dadurch wird diese Stelle hier gerafft und eine Verbindung im Bereich der Undichtigkeit hergestellt. Und diese Clip-Implantation führt eben genau dazu, dass es wieder zu einer Abdichtung und zum Zusammenfinden dieser beiden Segel kommt. Und infolgedessen ist dann die Mitralklappeninsuffizienz therapiert. Hier sehen Sie das Instrument, das wir dafür benutzen, ist also wieder ein Herzkatheter, der durch die Haut in eine Vene gebracht wird. Am Ende dieses Katheters sieht man diesen Clip, hier noch einmal vergrößert dargestellt. Dieser Clip wird dann an die undichte Stelle der Mitralklappe gebracht, geschlossen und es entsteht so eine Gewebebrücke. Man nennt das dann auch Edge-to-Edge-Repair, also Kante an Kante sozusagen. Hier nochmal anders dargestellt, wie man diesen Clip einbringt. Und damit es etwas anschaulicher wird, zeige ich Ihnen auch nochmal das Video des Herstellers, der einen solchen Clip vertreibt. Da gibt es verschiedene Hersteller und die Clips gibt es in verschiedenen Größen. Und ein Beispiel sehen Sie jetzt hier. Sie sehen jetzt hier wieder die Darstellung aller 4 Herzkammern und die Herzklappen. Und dies ist schon das Implantat, mit dem man jetzt die Mitralklappeninsuffizienz behandeln kann. Das ist auch an einem Gerät montiert. Man hat hier viele Freiheitsgrade, um den Clip, der am Ende dieses Katheters befestigt ist, genau an die Stelle zu bringen, wo die Undichtigkeit der Mitralklappe ist. Da es ja ein katheterbasiertes Verfahren ist, geht man jetzt also über die Leistenvene in dem Fall in Richtung Herz, punktiert hier einmal die Vorhofscheidewand, um dann in den linken Vorhof zu gelangen. Man bringt so einen kleinen Führungsdraht an diese Stelle, der dient als Leitschiene und hierüber wird dann als nächstes dieser Clip vorgebracht. Der wird dann ausgerichtet im linken Vorhof über der hier unten zu sehenden Mitralklappe. Und von oben betrachtet wird man also jetzt genau dorthin gehen, wo dieser krankhafte Rückstrom entsteht, der hier so rot dargestellt ist. Wenn das genau ausgerichtet ist auf die undichte Stelle, dann bewegt man den Clip in den linken Ventrikel und greift jetzt von unten die beiden Segel der Mitralklappe und schließt an der Stelle, wo die Undichtigkeit besteht. Von oben betrachtet ergibt sich dann so eine Brücke, eine Gewebebrücke zwischen beiden Segeln. Und wenn dann noch eine Restundichtigkeit besteht, wie hier dargestellt, kann man den Clip auch wieder öffnen und den Griff nochmal korrigieren und etwas versetzt anbringen. Das kann man beliebig oft machen.
Ist eben der Vorteil dieses katheterbasierten Verfahrens, dass man es am schlagenden Herzen machen kann und das so lange macht, bis das Ergebnis dann stimmt. Rechts nochmal die Undichtigkeit zu sehen, links dann das Ergebnis in dieser Animation mit dem Clip. Sie sehen jetzt hier links im Bild nochmal ein zweidimensionales Echokardiogramm. Dieses, was man hier als gelbe Flamme sieht, ist dieser krankhafte Rückstrom von Blut in die linke Vorkammer. Und an dieser Stelle ist jetzt hier ein Clip verbracht worden und Sie sehen, dass keinerlei relevanter Rückstrom mehr vorhanden ist. Das heißt, in diesem Fall ist durch den Clip die Mitralklappe abgedichtet. Das ist einfach nochmal eine zweite Ebene, die eher dieser Darstellung entspricht. Sie sehen hier noch den Clip und Sie sehen die gute Abdichtung und damit ein schönes Ergebnis mit dieser katheterbasierten Therapie. Auch diese Therapie hat natürlich Risiken und Komplikationen, aber das Verfahren ist im Allgemeinen recht sicher. Es kann übrigens nicht nur zur Behandlung einer Mitralklappeninsuffizienz, sondern auch zur Behandlung einer Trikospidalklappeninsuffizienz eingesetzt werden. Das ist eine weitere Herzklappe, die sich im rechten Herzen befindet. Eine Reparatur der Mitralklappenundichtigkeit gelingt nicht immer. Manche Patienten und Patientinnen weisen nach einem Reparaturversuch immer noch eine deutliche Restundichtigkeit auf. Oder es stellt sich während des Eingriffs heraus, dass eine Reparatur gar nicht möglich ist. Dann kann man keinen Clip absetzen. Die Mitralklappe kann außerdem selten beschädigt werden. Das kann auch so weit gehen, dass zeitnah operiert werden muss. Und selten kommt es auch zu einem Verlust eines Clips. Eine Mitralklappeninsuffizienz wird nur dann operativ oder katheterbasiert behandelt, wenn sie trotz optimaler medikamentöser Therapie hochgradig bleibt. Das heißt, an erster Stelle steht insbesondere bei der sekundären Mitralklappeninsuffizienz, die also infolge einer Erweiterung der übrigen Strukturen auftritt, eine medikamentöse Therapie. Nur wenn dann noch Symptome bestehen und die Undichtigkeit auch hochgradig bleibt, würde man über eine Therapie diskutieren. Die katheterbasierten Verfahren, eben habe ich Ihnen das Clip-Verfahren gezeigt, sind noch neu und bieten sich vor allem für Patienten mit hohem operativen Risiko an, wo also ein Chirurg sagt, er kann nicht mehr operieren oder wo das Operationsrisiko sehr hoch ist. Ob ein katheterbasiertes Therapieverfahren empfohlen werden kann, entscheiden wir wieder im sogenannten Heart-Team. Das hatte ich Ihnen eben schon im Zusammenhang mit der Therapie der Aortenklappe gezeigt. Sie sehen jetzt hier nochmal das Ihnen bereits bekannte bewegte Bild der Mitralklappe und an dieser Stelle noch einmal so gelbe Pfeile, die einfach andeuten sollen, dass manche Mitralklappenundichtigkeiten durch eine Erweiterung des Herzens kommen. Wenn das Herz sich so erweitert, dass dieser Ring immer weiter sich vergrößert, dann führt es zwangsläufig dazu, dass die beiden Teile der Mitralklappe, also das vordere und das hintere Segel, nicht mehr aneinander reichen und dann hat man entlang dieser ganzen Linie eine Undichtigkeit der Mitralklappe. Das kann man auch versuchen mit Clips zu therapieren, aber eine Möglichkeit, das so zu therapieren, dass man diesen Ring wieder rafft, existiert inzwischen auch mit einem katheterbasierten Verfahren und dieses Verfahren, das eine Mitralklappeninsuffizienz, die Sie jetzt hier nochmal dargestellt sehen, therapieren kann, ist das sogenannte Kardiobandverfahren. Und hier sehen Sie schon, dass so ein Band hier ringförmig fast um die ganze Klappe gelegt wird. Dieses Band wird über den Katheter dorthin gebracht und mit ganz kleinen Verankerungen hier befestigt. Anschließend wird das Band gerafft und so die Ringstruktur wieder verkleinert. In der Folge finden dann wieder die einzelnen Anteile der Klappe aneinander und die Klappe ist abgedichtet. Dieses Kardiobandverfahren ist also ein neues katheterbasiertes Verfahren zur Behandlung einer Mitral- und übrigens auch wieder einer Trikospidalklappeninsuffizienz. Ich hatte Ihnen gezeigt, dass dabei ein Band um die Klappe befestigt und anschließend gerafft wird und dadurch erreicht man eine Annäherung der Klappenanteile und eine bessere Abdichtung. Ja, meine Damen und Herren, das war es auch schon zur katheterbasierten Behandlung der Herzklappenerkrankungen. Es gibt natürlich noch weitere Verfahren,
Wichtig ist aber, dass Sie schon mal einen Einblick bekommen haben, was man inzwischen durch die Haut mit dem Herzkatheter erreichen kann. Ich hatte Ihnen gezeigt, dass katheterbasierte Verfahren die Möglichkeiten erweitern, und zwar über die Chirurgie hinaus erweitern, Erkrankungen der Herzklappen zu behandeln. Auch katheterbasierte Verfahren haben Risiken. Ich denke, das ist zur Sprache gekommen. Sie bieten aber den Vorteil, dass ohne eine große Operation behandelt werden kann, und deshalb ist die operative Belastung geringer, der Krankenhausaufenthalt kürzer und die Erholungszeit auch schneller. Sie eignen sich besonders für Patientinnen und Patienten, die nicht mit einem akzeptablen Risiko operiert werden können, denn es sind neue Verfahren und Langzeitergebnisse liegen in weniger großem Umfang vor als bei den chirurgischen Verfahren. Auch für Patientinnen und Patienten mit mittlerem und niedrigem operativen Risiko stellen katheterbasierte Verfahren eine Alternative zur offenen Operation dar, weil Studiendaten bis jetzt gute Ergebnisse zeigen. Die genaue Entscheidung, welches Therapieverfahren individuell geeignet ist, sollte individuell und sehr sorgfältig und nach genauer Voruntersuchung und natürlich auch unter Einbezug der Patientinnen und Patienten im H-Team diskutiert werden. Ja, meine sehr verehrten Damen und Herren, vielen Dank für Ihr Interesse. Ich hoffe, ich konnte Ihnen einen guten Einblick in die katheterbasierten Herzklappentherapien geben. Wenn Sie Fragen haben, können Sie sich sehr gerne über unser Infocenter an uns wenden. Und ich möchte noch zum Schluss aufmerksam machen auf unseren nächsten Vortrag aus der Reihe Herztöne von der Frau Kollegin Dr. Hamadeh zum Thema Rehabilitation. Herzlichen Dank.